Für alle, die jetzt schlafen wollen, ob morgens, mittags, nachmittags oder abends, Stachelschweinchens Abendgebet. Müde bist du, gehst zur Ruhe, schließt die Schweineäuglein zu. Über deinem Bettchen klein, wacht das Mutterstachelschwein. Kommt ein Feind und will dich heischen, wird sie ihn zerstachelschweine fleischen. Niemand stört dich in deiner Ruhe, gute Nacht, bis morgen froh. Mensch, ich weiß, dass du ein Igel bist, aber ich hab kein Stachelschwein. Ja, warte, Igel, wusstest du, wusstest du, dass man, hier, nie, nee, hier, leg in eine so helle Hose nie einen Igel. Kann man von vorne und von rückwärts lesen. Schlaf gut. Tschüss.